Gleiche? Ja. Okay, passt. So, hier geht's weiter. So, jetzt Stream is gestartet schon, oder? Stream is gestartet. Mir haben en Ofa baut, genau. Stimmt. En Ofa müssen mer natürlich platschen. Mir haben en Ofa baut. Wo stellen mer den hie? Das is immer die Frage. Do da, do da, schau her, do da. Neber die ganzen Kisten. Do da, genau. Da hinter Tier, dann geht die nimmer auf. Warum? Ha? Geht die nimmer auf, oder? Doch, falli, die geht durch en Ofa durch. Stell da ganz hinten in die Eck nei, dann kannst vielleicht daneben noch en zweiten platzieren. Tu mer dein Bildschirm nochmal übertragen. Kannst den Livestream anschauen. Ja, aber zeitverzögert. Is mir wurscht. Alter, die Tier, da bring ich sowieso keinen mehr hie, siehst das? Ja, dann tu en neber das Lagerfeuer. Ja, da ja fast. Oder dann steigt mer immer ins Lagerfeuer eini. Is auch scheiße. Ja, scheiße, dann da her. So, öffnen. Eini mit dem Holz. Mit. Alter, mach halt einmal deinen Ton aus. Entschuldigung, Mais. Ja, du musst noch viel lernen. So, eini und was verbrennen mer? Was verbrennen mer eigentlich? Was verbrennen mer? Keine Ahnung. Ah, was wollt ich bauen? Alter. Eaten. Ach, Ding, mal da. Metallerz, gell? Das da. Tu mal dei Eisen weg. Und das da. Das is klar. Das da noch. Das andere Eisen auch. Haben mer noch eins? Das Eisenbarren. Ja, die sind wichtig, die da. So, jetzt wieder befüllt. Einschalten. Was haben mer noch? Kriegen mer erst mal Kohle und das. Das is vielleicht ein wenig mehr drin. Vielleicht brauchen mer aber auch noch ein wenig Holz, ne? Is auch klar. Das weiß auch jeder. Das weiß ja jeder. So, das gelangt. So, jetzt kommt's Metallerz raus. So, was bauen mer als nächstes? Is auch klar. Was mer jetzt brauchen. Werkbank. Große Kiste tät ich mal bauen, weil deine Kisten sind wahrscheinlich alle voll, so wie ich die kenn. Psst, Ruhe. 70 Knochenfragmente. Aha, aha. Schau, wie viel du hast, Knochen. Metallfragment. Große Kisten meinst? Ja, große Kiste is immer gut. Der Bab wollt nur große Kisten. Ja, ich weiß schon. Schau mal, ich hab eine Idee, Mais. Was für eine? Wenn mir da unter dem ATM-Aufkleber ein Regal hinstellen, dann können mer gleich vier Grüß euch, Habedere, Mahlzeit. Mahlzeit. Grüß euch, Habedere. Fleisch is auch da, ne? Weiß aber jeder. Also wirklich jeder. Da tät ich ein Regal hinstellen und dann kann man vier große Kisten einstellen und Ich hab kein Regal. Ja, musst halt bauen. Ja, das bau ich doch nicht. Das findet man doch. Was liegt denn da heraus? Was liegt denn da? Wieder die. Ah, ich hab zu viel drin. Ja, is klar. So, der is voll. Ja, ja, der is voll. Tu mal ein paar Sachen raus. Alter, lol. So, lass mal's. After 30 days. Ja, ja, Fleisch. Macht er doch mit Absicht, oder? Tu den Stoff in den Bauschrank doch ein. Wo is diese? Was haben wir denn eigentlich gleich? Holz kannst du auch da. Bauen wir jetzt eine hölzerne Panzerrüstung. Das muss an jedem klar sein. Mais? Ja, was ist? Geh mal auf Bauschrank nochmal. Okay. So, jetzt kick ich ihn raus. Jetzt hab ich keinen Bock mehr. Das hört sich so scheiße, Alter. Du bist so blechern. Du bist so blechern. Das ist nicht gut. Was soll ich in den Bauschrank tun? Tu mal dei Holz. Ja, was ist mit dem Holz? Na, das Holz, was du im Inventar hast. Ja, aber ein bisschen Holz muss man immer am Mann haben. Eigentlich schon, ja. Stimmt, oder? Geh mal in deine Kisten ab. Warum baust du deine Hanfsamen nicht um, Mais? Du hast sechs Hanfsamen. Weil ich noch keine Zeit gehabt hab. So. Ich hab einfach nur keine Zeit gehabt. Schaut, schreibt's gern mal was in den Chat rein, Leute. Muss auch jedem klar sein. Hallo? Oh, grüß euch. Mahlzeit. Mahlzeit. So, jetzt, pass auf. Jetzt starten wir richtig rein. Jetzt starten wir richtig rein. Was brauchen wir jetzt? Werkbank wollt ich bauen. Was ist das? Gegenstände? Mahlzeit. Hörst du mich jetzt besser? Na, jetzt hör ich fast gar nicht mehr. Und jetzt? Ja, besser. Und besser und besser? Ja. Jetzt bin ich mit SM58 am Start. Okay. Gehen wir nochmal auf Herstellen. Gehen wir nochmal auf Werkbank, auf die erste. Und 500 Holz, das ist zwar schon ein Haufen Zeug, gell? Ja, mei. Ja. 500 Holz, easy. Metallfragmente, easy. Hammer easy. Jo. 50 Schrott haben wir auch. Aha. Dann bauen wir's doch. Jetzt bist du aber anders laut. Ja, der spinnt. Jetzt bist du über die Schlange, jetzt gehen dann eh raus. Das bringt ja nichts. Alter, vier Zuschauer. Servus, Leute. Ey, bau ich die jetzt schon? Ja, ich bau's. Ich bau die Werkstatt. Stufe 1. Super. Haben wir da, kann man wieder ausladen. Ja, jetzt ist viel besser. So lass das jetzt. So lass ich's? Ja, so musst du es jetzt lassen. Du bist im Stream, Alter. Was kann man da essen? Wie viel haben wir denn? Na ja, das futtern wir. Oh, der Werkbank ist am Start. Oh ja, den bauen wir jetzt gleich auf. Na, stell's doch da unten. Ja, genau. Oh ja. Ja. Dass man schön runter kann, oder? Ja. Kann man die auf dem Ding drauf tun? Nein, scheiße. Dann müsst ihr jetzt aber normal. Aber dann sieht man sein Thermenschüttel nicht mehr. Das ist natürlich auch saukacke, die baue ich da her. Ha? Baue ich da her. Das ist lustig. So. Benutzen Technologiebaum. Baum? Was bauen wir? Die Ding war nicht schlecht. 100 Holz. Erst müssen wir die einmal machen, oder? Ja, Metallrohr. Was hab ich gesagt? Nicht schreddern. Jetzt braucht man's. Ja. Den Schmarrn brauch ich nicht da. Dann gehen wir nochmal looten. Müssen wir nochmal looten gehen, das ist klar. Was kann ich weg tun? Den Scheiß. Du hast gesagt, das braucht man nur für Waffen. Was? Dann hab ich gesagt, ich baue mir erst Ich möcht ja keine Waffen bauen. Das ist easy. Ist auch klar. Was haben wir da hinten? Können wir da was stacken? Junge, du brauchst Ohrdringer. Ohrdringer. Ich muss nicht voll sein. Aber es ist komplett voll. Ach, das kann man auch noch, oder? Ah, die kann ich anziehen. Easy. So. Bogen haben wir dabei. Waffe. Den heben wir uns auf. Mit den Stacken. Na. Ich hab so viel gefressen. Da war einer drin. Brat mal dein Dings da. Hab ich schon, mein Fleisch hab ich schon. Kartoffel braten. Ach so, Kartoffel. Ah, na. Ah, na, passt schon, passt schon. So, wir brauchen jetzt ein Metallrohr. Oh, da schießen sie. Da gehen wir hin. Ballern. Bist du jetzt schon ein bissel geübt? Na ja. Gestern haben wir besser ausgeraubt. Ich und dein Pap. Wer? Du und mein Papa? Ah, ich hab mir auf die Nacht zocken gehört. Wieder, wo schießen die? Da, hä? Sind das loste Spieler da in dem? Keine Ahnung, glaub ich nicht, aber ich glaub, dass ich jetzt gleich drauf geh. Nee, das schaffst schon. Meinst du, hä? Ja, muss aber was warten. Ja, und wenn's nah dran bist, gleich auf Hacki oder irgendwas wechseln und wegfetzen. Ja, das sagst du so leicht. Ja, Alter, stimmt doch. Da is widder koa Fassel, nix da. Warum? Und als ma am annern Server waren, hat's uns bombardiert mit Fassel, gell? Warum han da koa? Ha? Warum han da koa? Nimm mal einen Pfeil und Bogen. Servus Leit, alle, die dazugekommen sind. Natürlich schreibt halt mal was in den Chat, dass ma oder irgendwas. Vielleicht is da nur der Stucki, der irgendeinen Scheiß macht. Was? Hey, warum dreht er das nicht? Kann ich doch umhauen, oder? Ja, und vielleicht neben der. Ah, doch. Ja, was kriegst du da? Ich glaub, Metallrohr kriegt man da. Schilder für den Scrappler. Ja. Und Metallrohr. War das eins? Ja. Ah ja, das kann man schon bauen. Siehst du das? Da is einmal guter Loot. Ja. Steuerung is natürlich auch bei mir ein Riesenthema. Zum Shreddy können wir dann auch mal wieder gehen. Ja, das andere Zeugs is rausgefallen. Was is rausgefallen? Ja, es is was rausgefallen. Meinst? Oh, schau mal, haben wir schon so viel? Was is rausgefallen? Da is irgendwas rausgefallen. Nein, nein, das hab ich alles mitgenommen. Na, da hinter dir, hinter dir unten. Da unten liegt's. Ah, ja. Metallschrott, wichtig. In jedem Fassel is eigentlich Metallschrott drin. Weiß ich. Alter. Mit Pilze bombardiert es aber auch. Ja, grüß euch. Alter, hey, jetzt haben wir aber viel Zuschauer. Pfui. Ja, fünf, Alter. Alter, du bist so crazy. Mal schnell. Schaffen wir? Leute, Warte mal. Sagt eure Freund Bescheid, sofort. Müssen alle abonnieren und dann Stream schauen. Dann schaffen wir die 10 Zuschauer und schaffen wir die 220 Abonnenten. Du hast da zu viel Streams angeschaut, ha? Hm? Na. Ja. Da kommt noch mal was. Oh, hacke doch die ganzen Schüttel um, dann kriegst Metallrohre. Weiß ich. Aber ich triff's nicht. Das ist so schwierig. Das is mein Problem. Oh, sechs? Was is mit sechs? Sechs Zuschauer. So. Ah. Stocki, hör's an deiner Stimme, das bist du. Oh, schau hier, Rüstung. Geil. Können wir brauchen. Jetzt haben wir anders OP. Ja, aber ein bissel leise bist. Der is gescheit leise, ich hör ihn gar nicht. Redet der mit uns oder was? Dein Mikrofon ist irgendwie. Mikrofon ist leise, oder was? Jetzt passt. Ich hab dich gar nicht gehört. Ah, das war so leise. Jetzt bist du wieder anders laut. Er ist doch nicht laut, bei mir nicht. Bei mir ist er perfekt. So geht's so. So halb. So geht's. So geht's. Gehen wir doch zum Shreddy. Ja, haben wir schon fast da, oder? Who the fuck is Shreddy? Na, Shreddy ist da schon, ja. Tankstelle. Wo ist Base? Hab ich jetzt einen Marker weg da? Ja. Scheiße, Base ist, was hab ich gesagt? Da bei, da irgendwo bei dem Kasim. Berg. Kasim, ja, da ist Base. Gehen wir zur Base, bauen wir das Zeug. Oh, Heli. Gehen wir nochmal an die Straße. Wo ist der Heli? Ja, ich hör ihn, ich hör ihn. Schnell, zieh dich aus. Nein, ich zieh mich nicht aus. Aber der kann mich abballern, ja. Ja, zieh dich doch aus. Aber der ist hinter mir, bleib locker. Du musst einfach locker bleiben, Karl. Man muss auch mal was riskieren. Dann holen wir uns einen Loot, ist doch kein Problem. Ja, ganz sicher. Scheiße, der kommt näher. Ist da schon wieder was gespawnt? Nein. Da haben wir eh gleich eine Base. Oder? Ah, schau her. Das ist easy. Der Heli geht immer auf die Leute, ne? Die wo angezogen sind. Das ist ein Bot. Da ist Base. Oh, das nehmen wir noch mit. Oh, ein Bogen. Geil. Was war denn das? Duck dich. Warum? Meinst du, dass man da net sieht. Kann ich net sehen. Ah, jetzt Steuerung haut jetzt schon hin, gell? Kann man schon mal sagen. Wo ist das andere gleiche PC? Ich schieß ihn ab. Der Ballerlauf an. Ja, ja, der Ballerlauf. Und da ist er irgendwo einer. Wo ist denn? Die ballern zurück. Kann man den Heli runterschießen? Weiß ich nicht. So, was wollten wir jetzt bauen? Jetzt haben wir schon wieder so viel Zeug. Jemei, jemei, jemei. Kein Platz, keinen Platz. Kann ich net reintun. Metallrohr. Ja, net reintun. Und wir kümmern uns an der Werkbank, gell, in die Werkbank. Jetzt können wir uns das Teil bauen, oder? Mhm. Wie viel hat der vor? 25. 50 Metall. Ja, ja, oh, da ist das Schwert. Nach der Spitzhacke kommt das Schwert. Das ist so krass. Da triffst du einen Schlag und Gegner sind einfach weg vom Fenster. Bauen wir den? Unlock. Der da? Unlock. Machen wir auch raus. Fleischstücke hört man nicht. Oh. Hey, wo ist eine Metallklinge? Moment, bleib locker. Waffen. Na, jetzt kannst nämlich. Ja, genau, die kannst jetzt bauen. Die hast du davor nicht bauen können. Metallfragmente brauch ich 100. Gehen wir nochmal auf das. Herstellen. Wir können das Schwert jetzt gleich bauen. Na, net die. Die darf ich mir nicht bauen. Warum nicht? Weil die andere auch ausreicht. Geh lieber da. Und jetzt. Ja, aber das, 20 brauch ich da. Ja, okay, dann bauen wir das Schwert. Warte mal. Die wieder um. Ich hab bloß 17, scheiße. Muss ich nochmal in den Farmen gehen. Nee, schreddern. Ja, oder wir gehen mal in den Shredder rein. Aber zirk die aus, weil der Heli über dir ist. Der haut gleich ab. Der Heli haut gleich ab. Jetzt pass auf, was nehmen wir da alles mit zum Schreddern? Wir brauchen wieder Kisten. Jetzt brauchen wir eine große. Was war denn da gleich wieder das Problem bei der großen? Ah, das Metallrohr, oder? Mhm. Anzeige ist raus. Ah, es sind nur noch drei Zuschauer. Na, es muss wieder steigen, Leute, muss wieder steigen. Locker bleiben erstmal. Große Kisten brauch ich. Erstmal locker bleiben. Da ist so, jetzt bauen wir die. Dann hauen wir das Zeug rein und dann gehen wir zum Shredder. Kann man da noch herein? Ah, haben wir auch schon wieder. Metallfragmente sind so wertvoll. Tu mal deine Schwammerl weg. In die Ofen. In die Kisten. Kann ich nicht mehr stacken. Ich hab jetzt eh gleich eine große Kiste. Da sind Schüttel drin in der einer. Wo? Meist in der, ja, da sind Schüttel drin. Und Metallrohre. Nein, die machen wir jetzt nicht mehr. Ja, aber tu die Metallrohre, tu die außen. Tu die. Tun wir da rein. Und tu die da in Metallplatten. Nein, nicht die. Doch, die tun wir auch noch rein. Die da, Metallplatten, die kannst du normal auch schreddern. Die tun wir auch schreddern, das tun wir da rein. Kiste ist fertig, locker bleiben. So, wo bauen wir die jetzt noch hin? Wir haben ja bald keinen Platz mehr in der Base. Ich baue ja nicht, ich baue dran. Ne, bauen wir da hin. Scheiß drauf. Regal haben wir nicht. Die ballern da immer umeinander. So, dann tun wir das da rein. Das da rein. Das da rein. Das nehmen wir mit. Das können wir auch rein da. Bogen nehmen wir rein, ein paar Pfeile. Wie viele Pfeile haben wir eigentlich? Oder die werden wir bauen. Bauen wir auch gleich noch ein. Ehre. Was han die? Munition. Brauchen mer noch. Stein und Holz. Stein und Holz. Pfeil. Das gelangt. Legen mer da. Du kriegst immer plus 2. Legen mer aa rein. Kann ma das aa in Shredder einwerfen, oder? Weiß ich net. Kartoffeln nehmen mer mit. Das tun mer wieder rein. Sag mal, was ist los mit den Menschen? Schau mal, die tust aa weg. Was ist den, wo ich geklickt? Na, die kaputte, die schlechte, die schlechte, weil du kannst nimmer viel abbauen. Stimmt, da hat der Karl recht. Da hat der Karl mal wirklich recht. Du kennst dich doch überhaupt net aus in Rust, oder? So, was nehmen wir jetzt zum Schreddern mit? Das ist jetzt die Frage. Das glaub ich net. Schlüssel brauch ich. Ich hab schon Rust gespielt, da. Das nehmen wir mit. Mit Lego gespielt, ne? Das nehmen wir mit. Mit Lego? Was laberst du? Das braucht man net. Hast du nie Lego gespielt, oder was? Was ist denn das? Ein Pfeil mit einem großen Knochen. Den, warum hab ich den nicht drin? Was ist das für einer? Aber wie kann ich den wechseln? Das check ich auch noch nicht ganz. Ja, auf den Pfeil draufklicken. Meinst? Na? Muss ich den oben da? Das ist eine gute Frage. Wer weiß das? Net, im Chat haben wir nur noch zwei. Wahrscheinlich ist beides der Stucki. Wieso beides? Weil vielleicht schaust du am Handy und am. Jetzt ist finster, oder? Gehen wir jetzt zum Scrapper oder was? Was der Fackel mitnehmen? Scribble oder was? Na, warte, ich hab mein Helm noch. Wo ist denn der? Doch nicht scribbeln. Jetzt doch nicht, Stucki, also echt. Da ist er. Wenn dann später, oder was? Er möcht scribbeln jetzt. Ja. Was ist jetzt los? Achso. Kann man den anzünden? Wo muss eine Kerze drauf, kannst du im Inventar entzünden. Da brauch ich dann ein bisschen Treibstoff. Das muss auch in jedem Glas sein. Nein, das geht nicht. Ah. Junge. Was tut er denn jetzt? Scribble spielen. Mach den Ton aus. Wo geht das, Alter? Ah, Heli. Der Heli ist weg, oder? Ah, es ist eh schon. Wo ist Tankstelle? Warte mal, ich muss schnell schauen. Da ist. Da müssen wir hin. K7 ist unser Base, oder? Mhm. Warte, ich schau nochmal. K7, ja, und da gehen wir jetzt hin. Und hoffen wir, dass wir nicht vom Heli. Ich glaub, dann mein Level ist bei mir auch drin. Wo? Bei Scribble. Echt, oder? So taufen sie die Hälfte wahrscheinlich. Wie viel haben wir? Essen. Bei Scribble muss man die Leute immer verwirren, gell? Warum? Ja, mei. Was ist das? Ah, das ist Sumpfgebiet. Oh, da kann man runterfallen. Das muss in jedem Glas sein. Oh. Natürlich ist das finster da. Aber was leuchtet denn da? Meine Stirnlampen oder was? Meine Kerzenlampen, wie viel sind da noch drin? Ja, ist eh wieder. Fackel haben wir auch. Mach dir mal eine Fackel. Oh, Hanf. Muss man immer mitnehmen. Mach dir mal eine Fackel. Kann ich nicht. Wo is denn die? Brauch ich Holz wahrscheinlich. Da is ein Stoff, 30 Holz, einfacher Kraftstoff. Jetzt haben wir keinen Kraftstoff mehr. Das schafft man schon. Der sieht uns jetzt eh nicht in der Nacht, oder? Schon sehr dunkel, muss man sagen. Junge, die Musik. Musik ist episch. Na, jetzt schaffen wir wieder die fünf Zuschauer. Das wird schwierig. Jetzt haben wir an der Tankstelle. Was? Oh, Pferdl. Reite das Pferd, ja, das nehmen wir beim Heimfahren. Haben wir da, oder? Jetzt war halt echt der Fackel recht. Ah, da haben wir eh schon. Schredder. Eine damit. Was wollt man noch schreddern? Das da. Mir wollt man das da versuchen zum Schreddern. Das Holz da? Mhm. Oh, haben wir schon 1000 schon. Ah, das müssen wir noch wieder. Das mit die Pfeile, das hat mich auch noch interessieren. Wo die auch da? Wenn da rauskommen. Hanfsamen brauchen wir. Was gibt en Stor? Ja, geil. Ah, Holz kommt da raus. 150 oder mehr. Okay, das geht nicht. Oh, jetzt haben wir aber. Sollen wir da noch mal runterschauen? Nein. Warum nicht? Da warten vier Kisten unten. Machen wir schon. Ist zwar finster, aber das kriegen wir schon. Da findet man nicht mehr raus, das sag ich. Das Licht geht nicht mehr, gell? Scheiße. Wieso findet man da nicht mehr raus? Da schau hin, da sieht man schon was. Jetzt, das ist ja bloß eine da. Schauen wir noch da um. Da ist doch einmal Loot. Das wär echt geil, wenn's hell werden tät. Ganz schön dunkel bei euch. Schon, oder? Seh ich gar nix. Jetzt en hell. Wart mal schnell, oder? Was haben wir jetzt alles? Also, Metallschrott? Haufe. Was sagt er? Hä? Was hat er gesagt? Drück nur ein bisschen, hab ich gesagt. Verstehe ich aber nicht. Fleisch. Was tust du? Wart halt noch. Ah, Gutti. Wart halt noch. Was brauchst du? Gutti. Er braucht ein Gutti, Leute. Ja, lass dich nicht erwischen, ich sag's dir. Hallo? Wie? Was denn? Von Mama. Hörst du mich jetzt? Ja, aber leise bist du halt. Da ist, warte mal, ich kann die lauter machen. Lass das du jetzt für immer so, weil dann mach ich die lauter. Also ich hab Eingabelautstärke eigentlich recht laut. Ja, die kannst, warte mal. Jetzt? Test, hab ich eigentlich schon auch. Ja, ich hab die jetzt lauter gemacht. Sag mir nochmal was. Ah. Hallo? Hallo? Sag mir mal was. Mahlzeit, Fleischi, Fudersack TV. So laut redst aber du nicht immer, ne? Na? Ja, gut, so wird schon passen. Gut. Ist immer noch dunkel. Verdammt. Immer kein Lagerfeuer kann man machen, ja. Man kann auch schon einen Revolver bauen. Doch, ich kann eins bauen schon. Na, Kraftstoff. Wie viel Gurtel hast du jetzt genommen? Hm? Wie viel Gurtel hast du jetzt noch? Sag der richtig, weißt, wer die Gurtel angelangt? Du und der Karl. Sonst keiner. Ja. Drei Stück oder was? Krass, ich nehm immer bloß zwei. Nimm zwei heißen die. Oder heißen die, nimm drei? Na, wenn man zwei nimmt, heißt's, ist gleich nimm vier. Und wenn man vier nimmt, ist gleich nimm sechs. Nimm acht. Soll ich nochmal runterschauen, du? Vielleicht ist wieder Kisten. Jetzt geh heim, weil jetzt ist es ein bissel heller. Ah, stimmt, ja. Ja, wart, da hinten schauen wir noch rein. Da wollt ich noch reinschauen. Da komm ich nicht rein. Da ist doch die Tür, oder? Da ist halt auch immer Action, ne? Wo ist das Pferdl jetzt? Das wird nur da hinten stehen. Da ist Stockmauer am Finster. Stockmauer am Finster ist da. Da hinten ist ein Pferdl. Ja, ich weiß schon. Das hören wir uns gleich. Was ist das? Anruf. Wen ruft man da? Gasstation. Ruf ma doch mal ein Fleisch hier. Wer ist das? Linkenhof 6. Verzeichnis. Supermarkt. Schauen wir mal, wo einer hingeht. Geht keiner hin. Supermarkt. Powerplant. Hey Schatz, da sind zwei, wenn danach keiner hingehen wird. Warum? Sind alle beim Looten. Bruh. Probieren wir nochmal den da. Ruf mal Fleisch hier. Fleisch ist doch eh da. Ja. Können wir gleich nochmal ins Grabber reingehen. Da hinten ist auch noch was. Da ist nur ein Fassel gestanden. Weiß ich. Oh, da war nur ein Fassel. Schilde, was? Da stehen ja noch viel Fassel. Ja. Und da steht nur. Wo war denn das da? Da ist nichts mehr, oder? Gehen wir nochmal ins Grabber rein. Auf Ehre. Scrabber! Wo geht's denn rein? Auf der anderen Seite. Scrabble, ding, ding, dong. Flasche. Was ist da mal eigentlich? Wo schießt schon wieder einer? Mahlzeit. Na, der Fleisch. Lächerlich. Mahlzeit. Kulturbrauerei. Fleischi, wenn das du bist, dann, bei Kulturbrauerei. Bist du in der Brauerei? Was ist das? Oh, grüne Schlüsselkarte. Kann man. Na. Okay. Okay. Bin ich mir irgendwie nicht so ganz so 100% sicher. Weil wer da schon, oh. Gitarre, Nur mal zum Shreddy gehen. Meinst du, dass ich die Gitarre einschreddern oder was? Ja, alle. Ja, spinnst du? Das darf man doch nie tun. Das Gitarre vom Leech. Was war das? Achso. Muss nochmal. Ja, ganz sicher. Sag mal, haben sie komplett ins Hirn geschissen? Warum? Ja. Ich hör was. Hab Schritte gehört. Ja. Aber das ist bei uns im Haus, glaub ich. Na. Wieder! Das is doch fies. Was soll ich denn da mache? Ei, ei, ei. Den ganzen Loot verloren. Alter. Mais. Ach, okay. Ach Gott. Jetzt hat er verkackt. Verloren, oder was? Na, anders. Scheiße. Na, was sollst du eigentlich AK mit einem, bei einem Bogen? Aber da muss man doch aa net gleich schießen, oder? Muss man da gleich schießen? Natürlich. Schau mal, der Ofe is ausgegangen. Will ich mir erst einmal vor. Mei, was willst du da mache, gell? Da hast du jetzt viel verloren, Mais. Naja, ich hab schon ein bissel was gehabt. Na, da is halt immer Action an der Tanke, aber ich mit meinem Alter, du hast 418 Metallschrott gehabt. Schon, gell? Das is mir auch noch, dann bau ich jetzt mal was, oder? Der, der im Chat ist, soll mal 2 in den Chat schreiben. Warum? Einfach so. Warum? Alter, ich hab so viel Samen. Schreibt's mal eine 2 in den Chat. Das war jetzt alles so. Das wär episch. Flashy. Oh, jetzt bauen wir anders, oder? Aber nah beim Haus, dass da keiner wegklaut. Das is klar. Kartoffeln. So. Ja, er da, was? Was soll denn das heißen? Oh, puh, beinahe eingelaufen. Was haben wir da noch? Kannst du mir die Typen jetzt suchen, ne? So, das war's. Spinnst du? Wieso spinn ich? Ah! Jetzt bin ich da eingerannt, ich Depp. Junge. Junge. Weich. Zwei. So, jetzt müssen wir was bauen. Das haben wir noch. Stimmt. Das is fast im Arsch. Wir brauchen Holz und Stor brauchen wir auch wieder. Psst, Ruhe im Bums. Wie viele Pfeile haben wir? Nein, das gelangt. Hacke is auch weg. Scheiße, das können wir gleich bauen. Das is eh im Arsch da. Jetzt müssen wir wieder von vorne anfangen. Sozusagen. Ja, die waren aber zu zweit oder zu dritt. Alle waren zu zweit. Is ja klar. Ja, aber es kann immer mal passieren. Das ist schon jedem. Stocker. Stocki. Ja. Du bist im Moment grad der einzige Zuschauer. Verstanden? Echt? Chillcat, was heißt denn das? Aber schaut ja auf Twitch jemand zu. Der Peter, oha. Oha. Voll das Rastfüllball. Voll, Alter. Oha. Das ist der blöde Peter. Na, das ist der normale Peter. Der blöde Peter hat kein Twitch, glaub ich. Der Zockerpeter. Das ist der Zockerpeter. So, dann schauen wir nochmal aus. Was? Das ist safe der Fleischi. Wer denn? Ich hab doch grad reingeschrieben. Das ist schon her. Okay, jetzt hab ich da Hilz. Jetzt mach ich ein paar Zielübungen, gell? Oh, danke schön, Hü. Mein Gott, der kann keine Ruhe geben. Jetzt ziel ich auf das A da drin. Das is viehl höher. Wart emol. Wo is er? Ich seh en net. Is der net stecke geblieben, oder was? Wo is der Pfeil? Du hast ihn schon aufgesammelt, würd ich mal sagen. Moment, Schießübungen. Ich hab null Aim. Also jetzt pass auf, ich möcht da in das A reinschießen, gell? Oh, der war gut. Siehst du das? Der is genau drin. Rechts. Nochmal in das A. Ja, der is auch genau drin. Na, fast. Geht da was? Ja, auf alle geht was. Steigst du raus, Peter? Kann's auch net. Bin ein absoluter Noob, aber es macht Spaß. Vermute immer noch einen Stock. Ein Stock? Ein Herr Stock. Herr Stork. Und wo wachsen unsere Pilze? Stark. Wer ist das wohl? Wer ist das wohl? Ja, das hat's verraten. Hat der Herr Stork gesagt, oder was? Na, der Herr Stork, servus, Herr Stork. Servus, Karl. Ich hab einen anderen Herrn Stork gemeint. Hinfahren. Ich hab einen anderen Herrn Stork gemeint. Warum? Nicht die. Du bist ja der Hacker. Er ist ein Hacker. Stocki, du bist der Hacker. Der ist doch kein Hacker, nicht? Bin schon am Überlegen, ob ich mal Ja, geil war's schon, Peter, hey. Wir haben ja, der HP ist dabei, aber das ist halt zwingend immer noch. Brauchen wir halt schon drei Leute oder so. Die anderen haben so gut, da haben wir eh keine Chance. Dies ist ein richtiger Herr Stork. Ja, das stimmt, Herr Stork. Das bin ich, Karl. Ich weiß schon. Ich bin nicht doof. Ach so, ich hab mir gedacht, du bist doof. Naja, ganz sicher. Aber meine Performance ist jetzt schon besser geworden, gell, Karl? Ja, viel besser. Meine Performance. Ja, viel besser. Was brauchen wir eigentlich? Da braucht man. Ah, jetzt haben wir noch Straße, okay. Ja, auf alle braucht man da aber Leute. Braucht Hassel. Jetzt gehen wir mal in die andere Richtung. Was haben wir denn da? Gehen wir jetzt mal. Alter, ich muss jetzt gleich heim. Ja, bist du auch schon wieder lang da? Oh, da. Oh, ein Hassel. Da hinten hab ich auch noch was gesehen. Warum nimmt er das immer nicht gleich auf? Das stinkt mir ein bisschen. Da hab ich irgendwas gesehen. Ja, warte mal. Da ist eins in der Mitte. Kannst du halt einen ruhigen Server suchen? Oder einen heftigen? Gestern war ich im heftigen, aber da überlebe ich halt nicht lang. Da war irgendwas zu essen. Da hab ich irgendwas gesehen. Siehst du das, wie gut, dass mein Auge ist? Hanf ist auch da. Zwei Hanf. Geil, oder? Was haben wir jetzt eigentlich alles gekriegt? Fernglasel. Schauen wir uns mal unser Base an. Wo ist denn? Da ist doch irgendwo. Ah, geil. Blechtür brauchen wir. Das ist auch mal wichtig. Da ist auch noch was. Schokolade. Schokolade. Das ist ein richtiger Herr Stork. Da brauchen wir noch ein paar Leute, ja. Alle brauchen wir noch. Server für drei Leute oder zwei Leute oder? Es gibt da Server für 200 Leute. Ja, aber nicht Team. Ich mein, im Team. Es gibt, na, es gibt ja kein 200er Team nicht. Es gibt Server, da kannst du spielen oder Trio oder zu sechst oder so. Ja, und in die Server passen immer 200 Leute rein. Oder es gibt da mehrere wahrscheinlich. Ja, viel mehrer. Ja, du hast Ja, der Papa hat zu mir mal gesagt, man kann, ich hab mal gefragt, Zu wie viel kann ma in einem Team spielen in Rust? Er so, zu 200. Ja, was bringt das? Ha? Was bringt dann das? Ja, Alter, dann hast 200 Leut, dann. Ja, und gegen wen spielst dann? Ja, gegen gute Gegner halt, die alloa san, okay. Wieder Armbrust, das legen wir nicht weg. Ja, Meister. Iss mal deine ganzen Sachen auf. Was ist das? Teilschrott. Riesiges Holzschild, das brauchen wir. Da isst man Schokolade. Seil haben wir schon, glaub ich. Haben wir sowieso schon. Ja, wir sind im Discord. Beere. Scheiß Netzzeug brauch ich nicht. Und zurück zur Base. Run. Run. Wo ist bei K7? Ja. Run. Wann musst du heim, Karl? Jetzt gleich. Warum ist die so schlecht? Aber ich kann auch ein bissel überziehen. Nein, es tut man nicht. Das ist meiner Mama wurscht. Hallo, ich bin schon mal von einem Freund. Ich bin, ja gut, aber wenn du, das kannst du schon machen bei deiner Mama, mit der das wurscht ist. Aber bei Freunden brauchst du es nicht machen. Wie bei Freunden? Ja, bei Freunden kommt man nicht später. Fleischi kommt zum Beispiel immer spät. Ja. Irgendwann ist er mein Freund nicht mehr. Es ist halt so. Echt? Ja, weil warum soll ich immer warten auf Leute, ne? Der Fleischi so. Echt? Der Fleischi ist immer zu spät. Ja, weil ich halt immer Zeitprobleme hab. Ja. Nein, weil's verpeilt ist. Fleischi, du musst deine Uhr umstellen. Da schau her, wie schön das alles wächst. Mei, wächst das schön. Fleischi, du musst deine Uhr umstellen. Es bringt doch nichts, man kann sich doch einfach mal zusammenreißen. Er muss seine Uhr um 1 Stunde weiterstellen. Ja, dann kommen wir noch später. Nein. Läuft der Ofen nicht. 6 Tage haben wir Zeit. Ja, das ist geil. Was haben wir noch zum da? Wish turn back time. Ruhe, Karl. Hallo, du musst. Iss doch die Schwammerl. Iss doch die Schwammerl jetzt nicht. Iss halt die Schwammerl. Psst. Der Peter ist im Discord dabei. Ja, macht. Grüß Gott. Was geht ab? Das ist der Peter. Der ist ja noch schlimmer wie der Stocki. Gell? Warum bin ich schlimmer wie der Stocki? Ja, der hat am Anfang die ganze Zeit gerauscht, dann hat er Mikroprobleme gehabt und irgendwas. Stimmt. Ha? Stimmt. So, ich muss da runter, runter, runter. Eine mit dem Ding, eine mit dem. Was tun wir da rein? Es bringt. Das muss man da, gell? Ja, das. Wish turn back time. Boah, hast du schon viel Kohle. Also ich hab doch keine Kohle nicht. Peter, was geht bei dir ab? Überhaupt nichts. Boah, ist das riesig. Das kann ich gar nicht mehr aufbauen, schau dir die Scheiße an. Das baue ich draußen. Ich pass gar nicht in deine Bude rein. Jetzt pass auf. Boah, ich mein, ich rauf da irgendwo rein. Schau mal rauf. Oder warte mal, Mais, tu so waagrecht hin, dass so, schön so waagrecht. Wie? So. Und dann? Dass man aufhupfen kann aufs Dach. Das geht nicht, das geht nicht. Schade. Aber jetzt kann ich gar nicht mehr hinbauen. Müssen wir jetzt dann mal Treppen aufs Dach aufbauen. Warum? Weil das ganz wichtig ist. Ja, da kann ja jeder auflaufen. Dass man vom Dach runter. Ja, wenn du gar nicht das scheiß Schüttel vorher ist doch auch gegangen. Was ist das etwa? Ah, Discord. Streamlabs. Streamlabs. Wenn man die so ausspricht. Ja, so kann ich jetzt das Schüttel da nicht mehr hinbauen, das ist doch zum Kotzen, oder? Geh mal weiter hin vielleicht. Meinst du? Der Karl ist so gescheit. Ja, sei froh, dass du ihn hast. Und in dem war ich aufgeschmissen. So, das mach ich mal jetzt so. Natürlich. Schwarz. Ja, Fortnite. Man muss natürlich wissen, dass der Fortnite wohnt. Schon, oder? Ja, freilich. Wie ist das geschrieben gleich wieder? Fort. Na, aber was hab ich denn da für Farb? Das kostet ja Geld, Rust, oder? Freilich. Ach so, ich hab mir gedacht, das kann man kostenlos runterladen. Nein, es kostet 33 Euro im Moment. 99 Euro. 33, 99, ja. Ich bin grad am Runterladen. Nice. Alter, geil. Ehrenmann. Oder, Mais? Mhm. Aber PayPal geht grad nicht. Warum geht nicht? Ja, keine Ahnung. Möchte mein Code schicken zur Authentifizierung und so. Mais sei Schrift. Ja, das ist nicht so einfach mit der Maus. Das war ja ganz normales M, oder? Ja. So schreibt die am schlechtesten. Junge, das M. Die werden sich nur so denken, war der überhaupt in der Schule? Das ist ja der. So, jetzt ganz. Vor allem im Gegensatz zu dir ist beim Mais schon ein bissel länger her, dass er in der Schule war. Also, ich schreib gut, also ich schreib schon greislich, aber mit der Maus ein M machen ist fein nicht leicht. Hey, magst du? Magst du? Okay. Magst du? Ich kann's gut, ich kann's gut. Schreibst du jetzt da mal fort, Mais auf? Ja, richtig schön soll sie schreiben. Löschen? Nein, nicht löschen. Warte, ja, weil löscht mer's. Einen schwarzen Mach deinen schwarzen Hintergrund schnell. Ehre, so bin ich zu dir. So. Ich schreibe jetzt ganz schön Fortnite auf. Ganz, ganz schön. Schreibschrift. Nein, doch nicht in Schreibschrift. So, jetzt. Ich hoff, dass ich's besser schaff. Das hoff ich auch für die. Das hoff ich jetzt auch. In Gelb natürlich. Oh, da ballern's, Mais. So, jetzt kommt das M als fragende M. Ja. Auf jeden Fall besser wie Mais seins. Ja, da ist kaum Unterschied. Ja. Was schreibst denn du so weit unten? Das kann doch keiner lesen. Mein Gott, du, ja. Boah, leck, ist der schlecht. Wir sind aber beide schlecht im Bilder bemalen. Was machst du eigentlich? Ich tu's wieder durchstreichen. Lass ich mal probieren. Nein, ich schreib's selber. Wie schaffst denn du das? Ich kann sogar ein Bild laufen lassen. Ja, weißt du halt. Thumbnail. Jawohl. Warte, schreib ich. Rust Thumbnail. Wehe, du schreibst jetzt nur hässlich. Ja, ich schreib zumindest grad. Du hast recht. Du hast da so was M. Das ist Ja, das ist schon besser. Ja, ja, passt. Ja, das kann man sich eingehen lassen. So, jetzt lass mal jetzt. Und seine M's. Oh. Oh, ich hab immer Angst, dass ich da reinlauf, dabei ist das gar nix. Junge. Blau. Was bist denn du, Peter? Was? Hast du Laptop oder was? Mit MacBook. Ah, okay. Hey Leute, kann man am MacBook Rust spielen? Nee. Lol. Schau mal da aus. Kohle kann man auch nehmen. Das auch, oder? Coal. Du kannst eigentlich alles mal mitnehmen, ja. Wieso? Einfach so. Ja, das lass ich noch drin da. Geh mal nochmal auf Bauschrank. Warte, muss nochmal wieder rüberschicken, das Spiel. Bitte? Kannst du mir dann schicken, das Spiel? Frag ihn den Stelz, der kann's dir bestimmt zurückbringen, haben wir sonst. Ja, der muss jetzt dann eh ein paar Programme installieren. Oh, das darf er noch streamen. Ja, was heißt, das spielst du über Steam? Mit der schießt, glaub ich, da hin, wo es hin Ja, stimmt, da kannst du nicht raus. Ach so. Wo ist der? Ich hab keinen Pfeil drin. Junge. Damals. Also, was meinst? Wo is er? Man verzirkt aber oft. Ah, da. Ja, der verzirkt wie Sau. Ja, so schlecht is er nicht. Hey, du hast einen totalen Botscher. Jetzt wirft er mei PS5 abbi. Ich hab nix gemacht. Wer sitzt denn da vor der PS5? Ich bin so da. So, wenn du hie bist, dann kannst du deine 500 Euro geben, die was du am Spar. Ich bin so da gehockt. Das interessiert mich null. Was ist das? Das ist der Halter. PS5. Der hat PS5 abgeworfen. Hey, der Halter, der. Das ist der Halter und der ist okay. Tut man da so rein. So, und jetzt, wenn du es nochmal runterwirfst, dann gibst du mir 500 Euro. Die rutscht. Nein, die rutscht nicht, wenn man es nicht berührt. Und strei nicht immer alles ab. Weil ich genau weiß, dass du da umeinander gereit hast. Ist vorher schon gerutscht, vorher bist du auch schon reingekommen. Leute, ich weiß nicht, was ich mit dem Karl noch tun soll. Soll ich weiter zurückrutschen, oder was? Ja, war nicht verkehrt vielleicht. Bin ja gar nicht so. So. Geht's überhaupt noch? Ach, der kleine Draht. Ja, ich sag doch, mit dem Halter stimmt irgendwas nicht. Mit dir stimmt auch gleich was nicht mehr. Mit was? Mit dir. Ja, warum mit mir eigentlich? Ja, weil das wirst du dann schon sehen. Keine Gewalt gegen Jugendliche. Was? Stucki. Du sollst mich nicht blenden. Stucki sagt, keine Gewalt gegen Junge. Genau, so. Hashtag, jetzt hat der Karl ein richtiges. Ja, Karl hat jetzt ein richtiges Problem. Ja, ich sag doch, mit dem Halter ist irgendwas nicht. Mit dem Halter stimmt was nicht. Das kannst du schon. Aber trotzdem bist du hingekommen. Nein, das Na? Ja, doch. Irgendwann schon. So da gesessen. Ja, du hast immer Ausrede. Das stimmt. Karl, Karl, Karl. Das ist halt einfach so. Das ist wirklich nicht in Ordnung. 8 Gigabyte sind's. Was, das Spiel? Mhm. Eh nicht mehr. So, was müssen wir jetzt tun, Karl? Das ist jetzt die Frage. Technologiebaum haben wir beim Schwert. Was brauchen wir da? Wann können wir das bauen? Na, 20. Ach so, nein, das können wir ja schon bauen, oder? Nein, das ist noch 20 Scrap. 20 Scrap. Haben wir eine, aber es wird mehr kosten, glaube ich. Unlock. So, das können wir jetzt bauen. Ja, aber das kostet einiges wahrscheinlich. Aber Schwert ist krass. Was ist das? Waffen. Sword, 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 Sword. Eine Metallklinge, 15 Metallfragmente. Die haben wir easy. Was ist eine Metallklinge? Ja, die müssen irgendwo rumliegen, wenn ich es nicht geschreddert hab. Metallklinge. Na, dann bauen wir doch gleich mal ein Schwert, oder? Ja, logisch. Waffen können wir auch schon bauen. Oh, ein Doorlock könnt ich bauen, ein Kurzschloss. Extrem wichtig. Ja. Wie heißt denn du auf Steam, Peter? Peter? Wie überall. Wie überall, gell. Ja. Warum baut das nicht? Alter, das Downloaden dauert ewigst. Mir ist nicht lang. Warum baut das nicht? Ja, weil du nicht auf Herstellen gedruckt hast. Ich hab Doppelklick gemacht. Musst unten rechts auf Herstellen drücken, oder? Mal. Du kannst entweder Doppelklick da jetzt halt aufs Schwert oder da auf rechts unten auf Herstellen. Kannst nur mal eins bauen. Da ist das Schnellmenü. Da kann man noch Waffen bauen, gell? Aber mit der reiß ich auch nix. Das ist auch lächerlich. Bau da lieber was, was gescheit Material farmen kannst. Ja, stimmt schon. Mit Material können wir eigentlich farmen. Wir können uns die Spitzhacke bauen, glaub ich, die du wolltest. Wo ist die? Geh nochmal auf schnell. Die da? Genau, die wolltest du. 100 Holz, 125 Material, die nehmen wir, ja, die ist geil. Aber die ist halt nur für Blech eigentlich. Ja, nur für Blech. Ja, nur für Puzzle, für was möchtest du denn die sonst hernehmen? Ja, für Stein und Erz. Ja, Stein und Erz, stimmt. Ja, mache ma. Scheiß drauf. Dann kann ich die da mal gleich da rein tun. Brauch ich dann nimmer. Holz brauch ich. Das Hacke, wo ist denn das eigentlich? Das normale, das kann man bloß finden, oder? Nein, das kann man bloß finden. Das nächste. Oh, das nächste war das. Was ich Du kannst aber, Dann gehen wir jetzt zum Schredder. Wenn da wieder Leit san, mir haben sauguten Stuff, gell, nur zur Info. Ja, stimmt, ja. Das ist alles weg. Alles. Hacke da ja nirgends dagegen. Ja, aber das Schwert, wenn dir jemand zu nahe kommt, du haust einmal und der ist hin. Ja, aber hast du gesehen, wenn die mit mir, auf mich schießen, was will ich denn da machen? Ich mein, was genau soll ich da machen? Wann musst du daheim sein? Du räumst das weg. Ja, tu ich. Wenn ich geh. Wann? Wann musst du daheim sein? Um ungefähr 6. Zwischen 6 und halb 7. So, und wie viel ist jetzt? Ist es jetzt 18:22 Uhr, dann geh ich jetzt heim. Dann bist pünktlich und Pünktlichkeit ist wichtig. Ehrensache. Morgen Schule oder was? Noch nicht. Also Homeschooling, ja. Wenn ich Aufgaben von Donnerstag bearbeiten. Wieso, ist cool, oder? Gut. Dann geh ich jetzt los zum Scrappen. Ja, richt mal, dass er ein bisschen kommt. Ja, soll ich dann, warte mal, soll ich da ein Ding machen, einen Schlafsack? Kannst du gleich einsteigen. Ich bin jetzt bei 11 %, also das dauert noch ein wenig. Ach so. Ja, warte mal, ich schau mal, wie du auf Steam heißt. Oder add mich du mal. Ja, es fahrt meist. Was Zeit? Ich hab eigentlich keine Zeit nicht. Ja, ich kann noch mal einen Schlafsack schon mal bauen. Was braucht man da eigentlich? Schlafsack. Ich mein, 30 Stoff. Ja, easy. Ciao. Hast mich noch gefunden? Ich bin noch nicht so weit. Oh, ich will schon mal. So. Freund hinzufügen. Nice. Ah, jetzt ist es gekommen. Einladung nehmen. Ich kann nicht alles mitnehmen. Wie schaut's da mit dem Ochsen aus? Halbe Stund, sagt er noch. Hab ich mein Ding vergessen. Zu blöd. Und der HP is am Start, oder was? Ja, mit dem hab ich jetzt auch schon ein paar Mal gespielt. Da is wieder nix, doch, da is was. Aber wenn du jetzt so aufhörst, die Base bleibt bestehen, wenn du wieder auf den Server drauf gehst, oder? Ja, du musst halt so und so viel Holz im Schrank drin haben. Sonst fallt's zusammen. Fallt's zusammen. Was is das? Ah. Jetzt, wenn ich wieder zur Tankstelle gehe. Is halt auch nix. Nice Location. Ja, Peter, dann werd ich jetzt immer noch en Break machen, weil ich noch was essen mag. Dann spielen wir später, oder? Ja, du, wie gesagt. Hanf, wichtig. Braucht ungefähr eine halbe Stunde, bis es runtergeladen hat. Ja, passt eh, genau. Du hast dann Zeit, oder, wenn du wieder online gehst? Ja. Vielleicht können wir den HP auch noch dazu überreden. Alles klar, wir sehen uns später. Ja. Wo is das Dreieck? Da unten. Das für Scheiß. Soll ich das treffen? Ich da am Arsch. Muss alleweil mitnehmen. Muss alleweil mitnehmen. Geile Base. Ja, dabei kann das wachsen da. Easy. Was is denn das für ein Spiel? Der kriegt ja gar nix mit in der Online-Welt, oder? Du kriegst gar nix mit, oder? Oder so? Oder so Kisten? Stur brauch ich ja nimmer. Das is ein Spiel, das zurzeit grad voll den Hype hat. Das sollt man eigentlich mitkriegen. Aber das is schon 7 Jahre alt. Und ich hab's jetzt auch geholt. Und da kann ich sowas machen. Brauchen mer noch en Stromexperten, ne? Solar, Batterie, dann kannst alles machen. Verhindert Durchfluss, während du einen zweiten Eingang Strom findest. Elektrische Abzweigung. Du kannst da irgendwann Selbstschussanlagen machen. Dann brauchst du aber die dritte Werkding. Mischtisch, was ist denn das? Ah, okay. Hochinteressantes. Sprinkleranlagen kannst bauen, ist klar. Dann gibt's Kleidung. Kleidung ist natürlich auch wichtig für, wenn man zum Beispiel da ist, ne? Im Schneegebiet. Das muss ja jedem klar sein. So. Genau. Da gibt's natürlich noch eine Werkbank 2 und eine Werkbank 3, also das geht ja alles noch weiter. Rattenfallen, da. Das kostet nicht viel. Fernglas. Revolver, das war halt einmal das Thema, ne? Aber da komm ich schon runter. Das nächste ist das da. Dann Wasserrohrschrotflinte, doppelte. Schrotflintenfalle. Patronendosen, Granaten, Riesenthema. Sprengladung. Wo waren jetzt die? Ah, Revolver. Kostet halt natürlich ohne Ende Geld, ne? Scrap. 6 Tag. Ja gut, dann leg ich mich schlafen, ne? Bis zum nächsten Mal. Später nochmal, ja, wenn der Peter da ist, ist klar, ne? Also, habe die Ehre, Mahlzeit, Fuddersack.